Willkommen in Speyerbita. Nach Krankheit, hä? Und alles klar? Danke, ja. Wie alt bist du jetzt? Ich 89. 89, aha. Ende des Jahres 90. Ah. Ja. Okay, ciao. Ciao. Willkommen in Speyerbita. Nach Krankheit, hä? Und alles klar? Danke, ja. Wie alt bist du jetzt? Ich 89. 89, aha. Ende des Jahres 90. Ah. Ja. Okay, ciao. Ciao.
weather not good. Slash the weather. Raining. Speyer, Germany. Okay, goodbye. Please subscribe my YouTube channel.